Es muss klappern zwischen der Schweißfaser links, rechts. Der Schweißdraht muss locker reinpassen. Von daher gute Schweißluft, ein bisschen klappern lassen. Bei 3 mm machst du halt in 3,5 mm Schweißluft und gut ist. Und wenn es dann doch mal ein bisschen enger wird, wechselst du auf 2,4. Geht alles, bietet sich auf jeden Fall in der Vorfertigung an. So kann man es gestalten. Und da schauen wir gleich mal rein. Bei diesem Stück kann man erkennen, ne? Durchaus alles ist schön. Hefter, Übergang, eine leichte Beule in der Wurzel und du kannst es vernünftig und mit ruhigem Gewissen abliefern.